Wir reden über die Predigt vom letzten Sonntag und bei mir auf dem Sofa ist der Paul und der Joel. Schön seid ihr da und schön seid ihr da zu Hause dabei. Wir wollen zusammen darüber austauschen und zusammen beten über den Willen Gottes. Ja, ja. Was ist denn eigentlich der Willen Gottes jetzt, Joel? Jetzt einfach mal kurz und bündig. Was ist der Wille Gottes? Eben, ich glaube, ich mag das Thema so, weil es richtet den Blick schon mal weg auf uns, auf, Gott, was ist eigentlich von dir her? Was denkst du über mein Leben? Und da gibt es ja diese verschiedenen Arten, wo wir nachher noch darüber sprechen, die verschiedenen Arten einfach schon. Was sind eigentlich Gottes Gedanken? Und das tut uns in der heutigen Zeit sowieso sehr, sehr gut, weil man immer da wird, weißt du, musst jetzt spüren, was bist du, was ist in deinem Herz, in deinem Weil Leben. ich es mir wert bin. Selbstverwirklichung. Und das ist wirklich, ohne Scheiß, das ist so gesund, wenn man sagt, ich habe den Mut, den Blick von was will ich, was sind meine Bedürfnisse, wegzurichten und einfach mal, okay, Gott, was ist dein Wille? Also wenn du so sagst, eigentlich die Frage zu stellen, ist schon halbe der Wille. Also schon fast das, was auch Gott möchte. Das wird nur schon mal die Frage stellen. Ja, ich denke, also ist ja nicht, also ich glaube wirklich die Frage schon nur, das ist schon, wenn zum Beispiel jetzt Hour of Prayer, das ist sogar im Gebet der Gebete, wo unser Vater im Himmel, da kommt er am Schluss auch, denn da ist es, dein Reich komme, dein Wille geschehe. Da gleich zu Beginn, dein Reich komme, dein Wille geschehe. Also Gebet auch, jetzt hier Hour of Prayer. Es beginnt, das Gebet beginnt, okay, es geht um dein Reich, es geht um dein Wille. Und darum ist das so wichtig gleich von Anfang an, dass Gottes Wille ist sicher, dass wir fragen, was ist denn dein Wille? Ich glaube auch, indem dass wir die Frage stellen, bewegen wir uns in diese Richtung. Wir bewegen uns in die Richtung, Gott, was ist dein Wille? Und es ermöglicht uns dann auch seinen Wille zu erkennen, oder? Und darum glaube ich, ist es wichtig, dass wir uns diese Frage stellen. Auch in der Predigt, ganz bewusst am Sonntag, haben wir uns gefragt, hey, wie können wir Wille Gottes erkennen und die Leute mit auf diesen Weg genommen? Ich denke, wir werden nachher gerade dieses Gebet zusammen beten, das unser Vater, das wäre mega stark. Aber bevor wir das machen, jetzt, wenn vielleicht da viele Leute, du schaust zu und denkst, ja, das Vaterunser, das habe ich schon viel gebetet. Wieso ist es denn so gut, dass der Wille Gottes passiert? Wieso ist denn das so genial? Ich glaube, der Wille Gottes führt immer zum Leben, in die Freiheit, in die Berufung. Deswegen ist es so wichtig, dass wir den Willen Gottes verlangen und auch tun, weil das Gegenteil vom Willen Gottes ist mein Wille. Ja. Ich meine, schau mal die Bibel an. Das Gegenteil vom Willen Gottes ist meistens der eigene Wille und der eigene Wille ist manchmal gut, manchmal weniger gut und der führt dann oftmals in die Sünde. Und deswegen glaube ich, ist es gut, dass wir uns die Frage stellen und auch wirklich wissen, Herr, der Wille Gottes führt in eine gute Richtung. Ja, er ist ein guter Vater, hey. Ja, ich möchte auch noch ein anderes Beispiel machen. Und du siehst jetzt wahrscheinlich, hast du eine Mühe, mich da irgendwie zu verstehen. Oh, ich habe das Mikrofon verkehrt rumgehalten. Oh, wie merkt man, dass man das Mikrofon... Da hat sich einer was gedacht, als er das Mikrofon gemacht hat. Ja. Das Mikrofon ist dafür gedacht, dass man es so rumhält, dass das zum Mund führt. Und wenn man das auch so hält, funktioniert es plötzlich auf ganz einfache Art und Weise. Und so ist es mit dem Willen Gottes. Wenn man versteht, Gottes Wille ist, dass es so ist, dann kommt plötzlich eine Wirksamkeit auch ins Leben, eine Kraft ins Leben, die sich entfaltet. Und das ist genauso. Derjenige, der es gemacht hat, hat es mit Grund so Wir möchten jetzt zusammen beten, weil Jesus hat uns ein Gebet gelehrt. Und dort geht es um diesen Willen Gott. Also lass uns doch zusammen beten und vielleicht, ich lese da einige Sätze und gebe dann das Handy weiter, ihr könnt die nächsten Sätze beten. Da steht, Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen.
Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Wow. So ein so ein starkes Gebet. Joel, nimm doch uns noch kurz mit. Vielleicht einige Leute sind jetzt dabei online, die sagen, ich habe die Predigt nicht mitgehört. Ganz kurz zusammengefasst. Was habt ihr gepredigt? Wir haben 3 Arten von Wille Gottes erklärt. Gott hat einen souveränen Willen, den man einfach erkennt, wenn Gott souveräne Entscheidungen trifft. Oder an der ganzen Heilsgeschichte sieht man Gottes souveränen Willen. Dann gibt es den ethischen Willen, den er uns offenbart durch die Bibel. Und dann gibt es auch den persönlichen Willen für dein Leben, ganz spezifisch. Und diesen Willen zeigt uns der Heilige Geist immer wieder auch auf. Und in diesen 3 Willen eigentlich zu gehen, wie können wir das machen? Darum ging es in der Predigt. Also ich denke, einige sitzen jetzt hier und denken, ja, die Frage ist ja, lebe ich im Willen Gottes? Gibt es da einen schneller Check? Das ist ja die Frage der Fragen. Lebe ich im Willen Gottes? Wie kann ich Gottes Wille für mein Leben wissen? Das sind Grundsatzfragen, oder? Ich glaube, jeder Mensch fragt sich oder darf sich einmal fragen, was mache ich hier auf dieser Welt? Was tue ich überhaupt da? Eine Frage, die sich ein Freund von mir stellte. Ich habe es in der Predigt erklärt. Vor 5 Wochen hat er die Frage gestellt, was mache ich eigentlich? Ich will eigentlich Wille Gottes tun. Ich weiß irgendwie, ich höre das, aber ich sehe es nicht in meinem Leben. Und das ist wirklich so eine Grundsatzfrage, die wir wirklich uns auf dem Weg begehen müssen und uns fragen müssen, wie komme ich zu diesem Willen Gottes? Und wir haben da, wie es Joel gesagt hat, 3 Punkte in der Message genommen. Das sind nicht die absoluten 3 Punkte, die du ausführen musst, um zum Willen Gottes zu tun, sondern das sind wirklich 3 Punkte, die wir denken, die können uns helfen, ein Stückweise den Willen Gottes zu erkennen. Also lass uns das nochmal aufpacken, der souveräne Wille Gottes. Wie können wir das jetzt beten? Wie können wir da Gebete formulieren, die eben im Wille Gottes, im souveränen Willen Gottes sind? Der souveräne Wille von Gott bedeutet einfach wirklich anzuerkennen, okay Gott, du hast entschieden gewisse Dinge und ich erkenne das an, dass diese Entscheidungen gut sind und ich akzeptiere sie über meinem Leben. Und schon nur sich darüber Gedanken machen, was hat eigentlich Gott in meinem Leben schon alles entschieden? Das beginnt da, Gott hat sich entschieden, dass ich bin. Das hat er einfach entschieden und dann hat er sich entschieden, Joel, das ist ein Mann mit dem Körper, den er hat. Er ist 1,78 groß, wird er. Kriegt diesen Charakter, diese Eigenschaften, diesen Talente, diese Art, wie er denkt und die Sachen angeht. Und das versteht ihr, logisch, wir leben in einer gefallenen Schöpfung. Nicht alles an meinem Körper ist perfekt. Dass ich farbenblind sehe, das ist nicht Gottes Idee. Sondern ich glaube, da wird Gott, im Himmel werde ich wieder nicht mehr farbenblind sein, zum Beispiel. Und auch in meinem Charakter, da ist natürlich auch, da habt ihr auch meine Geschichte und auch viele Dinge, die noch nicht jetzt da nur Segen reingebracht haben, aber im Grundsatz drin bin ich Gott so dankbar, dass ich bin, wer ich bin und das anzuerkennen. Das ist der souveräne Wille von Gott. Also ich bin der Wille Gottes. Also dass ich bin. Und nicht nur, dass du bist eben, dann nehmen wir noch die Heilsgeschichte. Gott hat nicht gefragt, Dan, ist es okay für dich, wenn ich meinen Sohn Jesus auf die Welt schicke, dass er dich versöhnt mit mir? Sondern er hat einfach gesagt, ich will den Dan, ich will den so, ich schicke meinen Sohn, damit er die Möglichkeit hat, mit mir versöhnt zu sein. Also das ist auch Wille Gottes. Es ist nicht die Frage, also Gottes Wille ist nicht, dass diejenigen, die unbedingt wollen, mit ihm dann Gemeinschaft haben können. Gott will mit jedem Menschen Gemeinschaft haben. Gott will mit dir Gemeinschaft haben. Was ich liebe an dem ist, es ist zum einen kinderleicht zum Verstehen, aber doch so tiefgründig, weil da ist so viel Identität, da ist so viel DNA Gottes drin, wo ich merke, hey schau, ich kann einfach sagen, okay, ich bin ein Geschöpf Gottes und dann that's it. Und einfach wirklich, da ist noch viel, viel mehr drin. Und ich glaube, wenn wir uns da auf den Weg machen und jetzt nicht nur einfach die Predigt nehmen und die nächste Hour of Prayer, sondern wirklich auf den Weg machen und denken,
Gott, dein Wille ist souverän und da gibt es noch so viel mehr zu entdecken. Die Schöpfung, die Kraft des Evangeliums, eben Jesus kommt auf die Welt, er vergibt uns unsere Sünden, wir können ihm dem laufen, da ist so viel Tiefgang drin. Und das wünsche ich mir, dass ich für mein Leben und wir auch, dass wir das entdecken können, dieser souveräne Wille Gottes. Und da darf man keine falsche Demut haben. Es ist echte Demut zu sagen, Gott, mein Körper hast du richtig wunderbar geschaffen. Meine Persönlichkeit, ich danke dir, dass ich bin, wer ich bin. Ja. Und das ist nicht Stolz, sondern das bedeutet, und gerade es braucht ja eben auch Mut zu sagen, in aller Unvollkommenheit, wo ich bin, zu sagen, und trotzdem, Jesus, ich danke dir, dass du mich gemacht hast, wie ich bin. Und das ist wahre Demut. Ich erkenne das an, weil es dein Werk ist. Lass uns das gerade beten. Seid ihr denn mit mir? Weil ich denke, das ist spannend. Joel, leite uns doch in dem. Ja, ich fände es wirklich wunderbar, weil wenn du selber in dieser Zeit, wir beten jetzt gewisse Dinge, wo wir einfach Gott danken für seinen souveränen Willen und wenn schreib doch du auch in die Kommentare, einfach weil das ist ein Statement von dir aus, doch, du bist jetzt dankbar für das Gute, was Gott über deinem Leben entschieden hat. Und die anderen sehen aus, ist immer auch eine Ermutigung, also braucht den Chat unbedingt auch. Und Gott, ich danke dir zuallererst mit Psalm 139. Du hast alles in mir geschaffen. Ja. Alles in mir hast du geschaffen, Gott. Und du hast mich im Leib meiner Mutter geformt. Du hast mich geformt. Und du hast mir ausgesucht, in welchem Körper, in welchem Mutter und in welchem Vater, wer meine Mutter, wer mein Vater ist. Und ich danke dir, du hast das ausgesucht, Gott. Und auch wenn nicht immer alles einfach war, ich weiß, Gott, du hast das gemacht. Und du warst am Drücker. Und ich danke dir, dass du mich herrlich gemacht hast. Ja. Und ausgezeichnet gemacht hast. Und ich danke dir jetzt, Gott, für meinen Körper. Ich danke dir für meine Füße. Ich danke dir für meine Beine, für die Muskeln, die ich habe, für alle Stärke. Ich danke dir, Gott, für all diese Organe, die du mir geschenkt hast, die auf geniale Art und Weise zusammenwirken. Ja. Ich danke dir, Gott, für meine Arme, für meine Hände. Ich danke dir, Gott, dass ich schon so vielen Menschen ein Segen sein konnte durch meine Hände, durch meine Arbeit, durch das, was ich tun kann. Ich danke dir, dass ich mit meinen Händen schreiben kann, Dinge tun kann, so viele Sachen. Was für ein Segen. Und ich danke dir für meine Schönheit, die du mir gegeben hast. Ja. Du hast mich geformt und du findest mich schön. Und ich danke dir dafür. Ja. Und ich danke dir auch für mein ganzes Denken. Ich danke dir für die Seele, die du mir gegeben hast. Und ich sprich dir zu, du bist Gottes Plan A und nicht ein Unfall, nicht Ja. irgendwie Gottes Plan B, sondern Gott, ich habe das Bild vor meinem inneren Auge, wie Gott den Adam formt und Freude hat. Und das will ich über deinem Leben aussprechen. Ein Vater, der dich sieht und Freude hat und sagt, das ist sehr gut. Was ich sehe, was da ist, das ist sehr gut. Du bist der Wille Gottes. Das spreche ich dir zu. Yes, Amen. Amen. Ich glaube, da passiert schon viel, gerade jetzt da. Da kommt wieder Sinn in das Leben hinein. Ja. Auch eine gewisse Wichtigkeit. Wichtigkeit. Es ist nicht unwichtig, dass du jetzt lebst. Es ist ein Wille, dass du jetzt lebst. Eine Wichtigkeit kommt in deinen Tag. Eine Wichtigkeit kommt in deine Situation, wo immer sie ist. Lassen aber trotzdem, ist es schon schwierig. Wir leben in dieser Welt, wo wir sind geschaffen als Geschöpfe Gottes und trotzdem passieren Dinge, die sind nicht die Wille Gottes. Also ich sage immer, ja, denn heute, dass ich lebe, Gott hat mir noch mal Luft in die Lunge gegeben. Also er möchte, dass ich heute lebe. Bin ich überzogen. Es gibt mir diese Gewissheit. Es ist aber dann jedes Mal, wenn jemand
in die Ewigkeit geht, ist es dann immer auch der Wille Gottes, dass er jetzt gegangen ist? Das finde ich dann schwierig. Ja, eben wir leben in dieser Welt und diese Spannung ist einfach da und die wird sich, ich weiß, das hilft mir zu verstehen, diese Spannung von, hey, es ist auch Leid da, ich lebe an einem Ort, wo nicht alles ist Wille Gottes. Und das ist eine große Spannung. Und eines Tages wird Gott das alles wieder wegnehmen und wieder Gerechtigkeit schaffen. Das ist der Tag des Gerichts und es gibt mir Zuversicht. Der einzige Grund, warum das jetzt noch nicht ist, weil Gott immer noch mal sagt, es ist immer noch Gnadenzeit und ich möchte noch mehr Menschen mit der Gnade Gottes erreichen. Und das ist der einzige Grund. Das gibt mir so ein bisschen auch Hoffnung oder hilft mir auch, die Dinge noch auszuhalten. Es ist immer noch da, Gott hat immer noch einen Auftrag, es ist immer noch Gnadenzeit und es ist gut so. Und eines Tages wird diese Spannung weggehen und ich sehe dann wieder klar, bin dann ganz geheilt und das kommt dann eines Tages. Aber im Moment ist es an mir, halt noch in dieser Spannung zu schauen, wo ist der Wille Gottes und dem nachzueifern. Ja, ich denke, lass uns in das nächste Thema reingehen. Der ethische Wille Gottes. Paulus hat darüber gesprochen. Wie können wir den ethischen Wille Gottes erleben? Du hast viel darüber geredet, über die Bibel. Dort finden wir sein Wort. Jetzt hast du gesagt, ja, wenn wir die Bibel kennenlernen, dann werden wir seinen Willen entdecken. Vielleicht einige werden jetzt zuschauen und sagen, ja, ich habe die Bibel aufgeschlagen und ich habe mehr Fragezeichen als nachher Antworten. Wie kann ich dann die Bibel so erfolgreich lesen, damit ich, wie du eben sagst, oh, jetzt habe ich dieses Licht auf meinem Weg. Weil, also, ist nicht immer die Realität von allen. Ganz genau, wie du sagst. Was ich liebe mit der Bibel ist, Gott gibt uns ein Werkzeug. Es ist nicht nur einfach, ihr seid da auf der Welt, macht mal, schaut, wo der Wille Gottes ist, sondern er gibt uns ein Werkzeug, die Bibel, das geschrieben worden ist, das vom Heiligen Geist inspiriert ist. Und genau mit diesem Werkzeug haben wir auch diesen Heiligen Geist mitbekommen. Also wir haben eine Beziehung, wir können die Bibel in der Beziehung mit Gott lesen. Und ich glaube, genau da zeigt uns der Heilige Geist immer wieder, was dran ist. Er zeigt immer wieder, wo wir Wille Gottes sehen und wo wir das anfangen können anzuwenden. Und da merke ich auch, die Bibel ist so voll. Es gibt so viele Gesetze, wie ich schon in der Predigt gesagt habe. Es gibt so viele Geschichten, es gibt so viele Gleichnisse, es gibt so vieles, was Jesus gelehrt hat. Und da den Durchblick zu kriegen, ist meistens schwer. Aber wir haben genau den Heiligen Geist, der uns in jeder Lebenssituation sagt, schau, und jetzt ist dieser Punkt dran. Schau, und jetzt ist dieser Punkt dran. Ich habe es am Sonntag erklärt, mir hat es irgendwie was bei mir ausgelöst. Ich sehe es nicht in meinem Leben, wie Menschen zum Glauben kommen und das hat mich nicht kalt gelassen. Und das hat der Heilige Geist immer wieder repetitiv mir gegeben. Das war eine Zeitspanne von mehreren Monaten, bis ich mich entschieden habe, hey, und jetzt tue ich mal was. Ich mag das eben so, weil ich habe das so ein bisschen von einfach mitgekriegt. Du hast mir das einfach so erzählt, wir sind ja Freunde und es hat mich wirklich fasziniert. Es ist so einfach. Einfach nimm das, steht da in der Bibel und ich merke, okay, ich mache jetzt einfach mal und versuche es. Und das ist wirklich in verschiedenen Lebensbereichen, habe ich das bei dir gesehen, auch selber gemacht. Und es ist schon cool, was da nicht steht, oder? Also du sagst theoretisch jetzt in dem Sinn, nimmst du das Vorbild von Jesus, der sagt, ja, ich mache nur das, was der Vater sagt, also Gott sagt, ja. Und ich versuche das zu kopieren. Ja. Ja. Haben wir das in der heutigen Welt jetzt verloren? Kann das sein? Das einfach sagen, also kann es sein, dass wir etwas zu kulturell angepasst sind, auch christlich-kulturell? Das ist schon, was du sagst, ist eigentlich schon radikal, aber eigentlich ist das nicht Jesus nachfolgen, ist das nicht das nicht Radikale, sondern für mich ist es eben, ich glaube, das ist wirklich dieses kindliche Annehmen. Ja. Wenn wir ein zu erhabenes Verständnis davon haben, wie die Bibel umzusetzen ist, dann verlieren wir so viel. Weil, oder Jesus sagt ja, hey, jeder, der mich nicht annimmt wie ein Kind, das heißt, es muss irgendwo seine Einfachheit, logisch kann man da weitergehen, intellektuell sich eindenken und so, das meint ja Jesus nicht, aber
es steht in der Bibel, also versuche ich es einfach und schau mal, was passiert. Und dieser Zugang, der kindliche Zugang zum Wort Gottes, der funktioniert und der ist oft stärker als der intellektuellste Zugang, den man haben kann. Und sorry, dann muss ich dann halt demütig sein und sagen, ja, okay, dann mache ich es halt immer wieder einfach, da steht es, I do it. Und das sehe ich auch bei den Teenagern im Youth Planet. Die lesen was in der Bibel und die kommen und sagen, hey, warum ist das nicht so? Und ich merke, hey, irgendwie bin ich selber in eine Kultur, habe ich mich hineingequetscht, die ich nicht sein will. Und ich glaube, da immer wieder kindliche Schritte zu machen und merken, ja, komm, ja, es ist einfach. Ich darf es umsetzen und das ist wirklich, ja, Demut. Man lernt Demut und merkt, hey, ja, ich unterstelle mich dem Willen Gottes und ich mache es einfach. Also ich bin persönlich auch wieder herausgefordert worden von deinem Zeugnis, weil das in der Bibel lesen wir auch und der ist ja ein Wille, dass wir den Menschen von Jesus erzählen, sie zu Jüngern machen und taufen. Und dann denke ich, ja. Gell, es kann auf zwei Seiten kann jetzt kommen. Es kann der Druck kommen. Mache ich es genug, wie du gesagt hast, mache ich perfekt, oder den Gebot will ich nicht versenken, sondern ich möchte einfach diese Einladung wieder annehmen. Und ich sage, auch mit dieser Spannung, wo bin ich noch nicht, aber ich möchte trotzdem sagen, ich möchte in das hineinkommen. Und ich glaube, viele, die heute zuschauen, ihr seid an einem ähnlichen Ort. Und vielleicht, Paul, bete doch mit uns, dass wir wieder in diese Kindlichkeit reinkommen dürfen. Auch gerade über unsere Erfahrungen und Misserfahrungen hinwegkommen dürfen und wieder, wäre mega schön. Jesus, wir sind hier mit unseren Gedanken, mit unserem Herz und schenke uns ein kindliches Herz. Wir geben dir unser Herz ab, was vielleicht das Gefühl hat, es muss erwachsen sein, es muss selber was tun. Wir geben dir das ab und wollen nochmal neu, kindlich glauben. Danke, dass du uns das zutraust, Jesus, deinen Willen zu tun. Danke, Jesus, dass wir einfach kommen können, wie wir sind. Ich habe noch einen Eindruck, es gibt auch den Bibelvers, wo steht, dass der Buchstabe, der tötet, sagt Paulus irgendwo in einem Brief. Und ich möchte einfach dich auch segnen, überall da, wo Gottes Wort gebraucht wurde, vom Feind schlussendlich, um Leben aus dir hinauszusaugen und um diese Kindlichkeit dir wegzunehmen. Ja. Da spreche ich jetzt dir zu, auch, dass du diese tödliche Worte, die versuchen dich anzuklagen und die versuchen dich wegzubehalten und die dich klein machen, dass du die loslassen darfst jetzt. Und wenn dich das betrifft, dann hör gleich noch, ich glaube, Heiliger Geist, du möchtest uns jetzt auch noch mal Worte vom Leben geben, von der Liebe und von der Befähigung. Heiliger Geist, du bist auch der, welche Freude bringt. Das Reich Gottes ist eben nicht Essen und Trinken, sondern Freude, Kraft, Gerechtigkeit im Heiligen Geist. Und darum diese Freude an dem zu tun, was dem Vater gefällt. Ja. Ich bete wieder für eine Freude. Ja. So oft, Vater, sind wir, wie weit dürfen wir gehen? Was dürfen wir noch machen, das noch okay ist? Ich bete, dass du unser Herz änderst. Ja. Dass wir eine Freude bekommen und sagen, hey, was gefällt dir? Ich möchte das tun, was dir gefällt. Ich habe Freude an dem Gebot, das du mir gegeben hast. Ja. Heiliger Geist, ich bete für eine Freude, die jetzt gerade über jede Person kommt, die zuschaut. Eine Freude an dem. Ja, genau. Ja. Amen. Amen. Stark. Ich habe da noch eine Frage dazu. Ist denn der Wille Gottes zu tun, gleich einfach immer gehorsam zu sein? Also dass ich einfach immer, ich mache, kommen wir da nicht vielleicht auch noch sogar in eine falsche Gesetzlichkeit? Wenn wir jetzt so sagen, ich möchte das tun, was Gott in der Bibel sagt, all die Gebote.
Wie können wir gut damit umgehen, dass eben keine nur Gesetzlichkeit entsteht? Ja, ich habe so ein bisschen ein Bild, ich versuche mein Glaubensleben ist so wie ein Gebäude, sage ich jetzt mal, in diesem Bild. Und da muss es mega klar sein, auch wenn wir nachher zum Heiligen Geist gehen und wenn der Heilige Geist spricht. Das Fundament meines Glaubens, das ist die Gnade, die Jesus gelegt hat. Und es gibt kein anderes Fundament, das wirklich hat. Also nur Gnade. Gesetzlichkeit oder auch Gehorsam oder auch der Heilige Geist und das zu befolgen, das beruht alles auf dem Fundament der Gnade. Und es gibt kein anderes Fundament, also in allem drin. Und dann schenkt mir Gott aber gute Dinge hier. Jetzt bauen wir hier. Und Gott schenkt mir auf der einen Seite auch Gehorsam, ist etwas mega Schönes. Ich liebe Gehorsam. Ich liebe auch die Züchtigung von Gott. Ich mag das, wenn er mir ins Leben spricht und sagt, auch wenn es ein bisschen schmerzt oder so, aber wenn er mich wieder auf den richtigen Weg. Aber das ist immer noch auf der Basis der Gnade. Alles, was Gott aufbaut jetzt in meinem Leben, beruht auf dieser Gnade. Und wenn er mir dann den Heiligen Geist schenkt und ich gehe mit dem Heiligen Geist, das ist immer noch auf dem Fundament der Gnade. Und wenn er mir dann eine Gemeinschaft schenkt und diese Leute auch noch in mein Leben hineinreden, ist es auch immer noch auf dem Fundament der Gnade. Das Fundament ändert sich nie. Darum ist es immer auch, versuche ich da immer gut hinzuschauen. Gottes Wort zu befolgen, ist nur auf dem Fundament der Gnade. Und dann ist es eben auch, dann lebe ich in der Freude drin und in der Begeisterung, oder? Dass es nicht, es geht darum, oder? Dass was du heute so gut erklärt hast, ich habe das geliebt, oder? Wenn du sagst, und dann fangen wir das an zu tun und dann verändert es unser Herz wieder. Und dieser Prozess ist so toll zu merken, wie das unser Herz verändert. Ganz genau, das ist es ja. Ich glaube, wenn wir ein Gesetz befolgen wollen aus eigener Kraft und mit dem falschen Fundament, wenn wir das Gesetz mit dem falschen Fundament befolgen wollen, dann werden wir gesetzlich. Und das ändert nicht unser Herz, sondern das macht wahrscheinlich ein Zaun um unser Herz. Es macht uns irgendwie nicht frei. Und ich glaube, wenn wir die Freiheit annehmen mit diesem Fundament, was alles drinnen vorhanden ist, wie du sagst, dann können wir unser Herz hineinhängen in diese Themen. Wir können unser Herz hineinlehnen und wir merken, es ist nicht nur einfach ein Befolgen von einem Gesetz, sondern da ist wirklich mehr drin. In den 10 Geboten, es ist mehr drin. Verstehst du? I feel you. Ich glaube, ich würde gerade gerne beten für etwas. Weil was ich Gefühl habe, es gibt Leute, die haben, ich kenne das selber, schon viel versucht. Dann hast du versagt, dann kam Verurteilung rein. Und jetzt möchtest du nicht mehr versuchen. Und ich möchte vielleicht beten, oder vielleicht, dass wir zusammen beten, dort, wo du merkst, da habe ich versagt und da kam Verurteilung, vielleicht selber, vielleicht Gedanken, vielleicht Menschen und du hast darum aufgegeben. Du hast aufgegeben, sagen, ich möchte dem nachgehen, weil du nicht wieder versagen möchtest. Dass da die Gnade Gottes wieder reinkommt und sagt, hey, es geht mir nicht darum, dass du perfekt bist. Ich war perfekt, ich bin perfekt. Du musst gar nicht perfekt sein, oder? Darum ist ja die Gnade Gottes, aber auf dem haben wir wieder Freude an den Geboten. Oder? Komm, let's pray. Vater, ich danke dir so viel mal für deine Gnade, die so gewaltig ist, die befreiend ist, die lebenspendend ist. Und ich bete, dass diese Gnade wieder reinkommen darf in unser Leben. Das Fundament sein von allem, was wir tun. Dass die Gnade wieder uns wieder zur Umkehr führt. Nicht der andere Weg herum. Oh, ich danke dir, Jesus, hast du für all meine Fehler bezahlt. Dass ich nicht mehr für meine Gerechtigkeit arbeiten muss, sondern aus dem Standpunkt der Gerechtigkeit loslaufen kann in den Willen Gottes. Yes. Und ich segne dich mit dem, mit einer Leichtigkeit. Und dass du all diese Scham, die vielleicht gekommen ist, soll abfallen im Namen Jesus. Ja. Der Teufel ist der, welcher uns anklagt, nicht Jesus. Ja. Und ich segne dich mit einer ganz neuen Freude am Gebot, an den Geboten auch und mit einer neuen einfach Leidenschaft auch dafür, auch für das, was Gott jetzt auch dir auftragt und mit einer Leichtigkeit auch.
Gerade auch da, wo du in aller Schwäche dir bewusst bist, dass du in aller Schwäche Gott nachfolgst. Ja. Und vielleicht wieder, vielleicht möchtest du frei von einer Sucht werden und du weißt jetzt schon, vielleicht fällst du wieder hin. Trotzdem segne ich dich mit einer Freude gerade da. Trotzdem segne ich dich mit einem Durchhaltewillen und mit einer Gnade, die das aushält, dass du nicht morgen schon perfekt sein musst. Ja. Amen. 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 Wenn du möchtest, darfst du auch vielleicht in den Chat hineinschreiben. Du gerade merkst, hey, das betrifft mich oder da ist etwas abgefallen, da habe ich eine Freude. Schreib es rein oder schreib in den Kommentar, schreib uns. Wir sind da auch mit dir unterwegs, auch über diesen Aufbruch hinweg. Persönliche Wille Gottes. Jetzt kommen wir jetzt richtig so ins Detail. Jetzt, aber ich habe eine Frage, die muss ich jetzt noch stellen, okay, liebe Leute? Ich kenne ich spreche da davon, am Sonntag habe ich davon gesprochen, vom Heiligen Geist, der uns führt und so. Und wir sollen ihn Fragen stellen. Jetzt bin ich bewusst etwas kritisch. Also muss ich dann für alles den Heiligen Geist fragen zu tun? Also muss ich da auch immer sagen, was ist jetzt ein Wille? Wo hört denn sich das auf? Ich kenne Leute, die sagen, ja, was soll ich heute anlegen, Heiligen Geist? Ist das, also muss, ist ja, oder sagt er, gut, das kannst du selber entscheiden. Wo ist da die Grenze? Muss ich für alles den Willen Gottes fragen? Nein. Gott dreht es um. Das ist die Geschichte, die passiert. Gott dreht es um. Du wirst dahin kommen, wo du Gott in allem in deinem Leben involvieren willst. Ja. Weil er es dir ins Herz schreibt. Warum soll ich diese Quelle von Weisheit, Überblick, Liebe, Güte, Frieden nicht anzapfen wollen? Und ich darf in allem, ich lebe also nicht, wo ich muss, aber also du kannst schon eine Frau heiraten, einfach die du sexy findest, aber ich empfehle dir mal zu fragen, Gott, was denkst eigentlich du? Oder ich kann schon, verstehst du, ich kann überall... Aber gerade zum Beispiel bei diesem Thema, also, ja. Sehr schön. Also, schön. Wie erlebt ihr das bei Youth Planet? Also, weil da gibt es Leute, die sagen, ja, Gott hat mir nicht gezeigt. Oder Gott zeigt mir. Also, oft in der Bibel lese ich, haben die Leute ja einfach jemanden gewählt. Und klar, die Bibel sagt, schau, dass jemand nicht in die andere Richtung läuft, oder? Und es zeigt vor, was für eine Frau eine gute Frau ist. Aber zeigt denn immer Gott auf, welche Frau du heiraten sollst? Nein, das glaube ich nicht, dass Gott zeigt, die Frau ist es. Es kann sein, dass Gott sagt, schau, diese Frau ist es, aber ich glaube, Gott kann dir genau in dieser Frage, wenn wir gerade bei dieser Frage bleiben, kann dir Gott einige Attribute geben, einige Schritte, die du einfach weißt, okay, meine zukünftige Frau soll Jesus dienen. Meine zukünftige Frau zum Beispiel. Meine zukünftige Frau soll in der Kirche mitarbeiten. Meine zukünftige Frau darf einen selbstständigen Glauben haben. Gott kann dir gewisse Merkmale geben, Stichwörter, die dir einfach helfen, deine Frau fürs Leben kennenzulernen. Es macht gar nicht Sinn, dass Gott dir die Entscheidung abnimmt, wen du heiratest. Das hat in der Bibel Gott nur einmal gesagt, wer wen heiraten soll. Das ist beim Prophet. Beim Prophet. Ja, du musst eine Prostituierte. Aber das ist das ist ein anderes Ding, weil der muss eine Geschichte erzählen mit seiner Entscheidung von Ding. Aber sogar als Gott die Rebekka ausgesucht hat für Isaac, da hat Gott so alles geführt und gesagt, geh dahin. Und da sind wunderbare Prinzipien. Und am Schluss hat er gesagt, und jetzt fragst du sie, ob sie das überhaupt will. Wenn es um einen Ehebund geht, dann geht es darum, ich entscheide mich, also was will meine Frau, sie entscheidet sich und beide aus freien Stücken. Aber hat Gott auch ein Ja oder was sind Gottes Gedanken? Gott spricht mehr als nur, dass er dir Entscheidungen abnimmt. Das ist nicht der Job von Gott in allem drin. Er möchte dich ja mündig machen. Der Heilige Geist, er führt uns ja. Und ich denke, vielleicht können wir
Jetzt einfach noch ganz praktisch, gibt es andere Bereiche. Vielleicht könnt ihr kurz erzählen, bevor wir beten, wo habt ihr erlebt, wie der Heilige Geist euch geführt hat? Also, dass er euch die nächsten Schritte gezeigt hat. Wie hat das bei euch ausgesehen? Ich kann eine aktuelle Story erzählen. Ich merke es praktisch in der Arbeit. Ich versuche jetzt wirklich viel mit Gott connecten, beten und auch schauen, was zurückkommt. Und ich merke immer wieder, wie ich im Gebet bin. Ich habe es im Predigt kurz erwähnt. Ich steige 2 Stationen aus, bevor ich hierher komme. Und dann danke ich Gott und dann frage ich ihn, was hast du vor heute? Okay, ja. Ganz praktisch, was hast du vor ganz heute? Ganz praktisch, was hast du vor? Ah, ja. Und dann kommt es vor, dass ich einen Gedanke habe. Zum Beispiel vor ein paar Monaten war es so, dass Gott mir gesagt hat, sei bereit für eine Umstellung. Ich dachte, okay, was bedeutet Umstellung? Kein Plan, was Umstellung bedeutet. Und dann habe ich das genommen und ich habe gemerkt, okay, ja, bei mir im Team gibt es Umstellungen. 3 Personen, die im Core-Team sind, die mitleiten, leiten. Jemand wird ein halbes Jahr weggehen, jemand wird in die Mission gehen und jemand kriegt ein Kind. Und das ist genauso, wie ich immer wieder probiere, den Heiligen Geist einzubinden und immer wieder frage, okay, was gibt es jetzt? Gib mir ein Wort, gib mir einen Gedanke, den ich nachgehen kann. Stark. Joel? Ich habe wirklich, ich suche auch in dem drin immer noch mehr und ich merke schon, mein Verständnis von wie Gott spricht, hat sich sehr erweitert. Weil ich weiß, Jesus selber sagt, meine Schafe hören meine Stimme. Das heißt, wir hören seine Stimme. Und dann geht er weiter, ich kenne sie und sie folgen mir. Was Jesus uns nicht verspricht, dass wir immer merken, was Jesus genau gesagt hat und jetzt, dass wir ihn mega gut kennen und verstehen, was Gott wirklich sagt. Das verspricht er uns nicht. Darum, ich glaube auch, jede Prophetie, das ist im 1. Korinther 13, ist immer wie ein Trüberspiegel. Und das wird bleiben auf dieser Welt. Auch wenn wir manchmal sagen, ich glaube, wir ermutigen uns auch manchmal gerne, ich habe so klar gespürt und so klar, aber schlussendlich ist es immer noch trüb. Was möchte Gott damit genau sagen? Es kommt eine Umstellung. Ich könnte ja genau schon sagen, das und das und das, das und ich will das und das und das. Aber es ist immer noch ein Geheimnis, bleibt. Aber sehr oft spricht Gott auch und wir merken es nicht. Nämlich, der Heilige Geist ist der Geist der Weisheit. Wie oft schenkt uns denn der Heilige Geist einfach Weisheit? Und das ist auch Reden vom Heiligen Geist, aber indirekter. Erkenntnis. Ja, Erkenntnis. Er ist der Geist der Erkenntnis, er ist der Geist des Rates. Manchmal gibt er uns Rat, er ist der Geist der, und jetzt kommt, er ist der Geist des Verstandes. Der Heilige Geist ist der Geist des Verstandes. Wow. Logisch, verlass dich nicht auf den Verstand. Ich mit meiner Logik kriege alles nicht. Nein, aber ich weiß, der Heilige Geist ist der Geist des Verstandes, der mir manchmal Verständnis gibt fürs Übernatürliche, für das, wo Gott hin möchte. Und das ist alles Reden Gottes. Und ich glaube, ich nehme 10%, nicht mal 10% vom Reden von Gott, nehme ich wahr. Und der Rest beeinflusst mich Gott, führt mich Gott, weil ich einfach ein Schaf bin und ich merke, der Hirte ist immer da und prägt mich. Und das ist so meine Sicht, wie der Heilige Geist auch spricht. Und das macht mich mega zuversichtlich. So stark. Ich denke, wir möchten gerade das einfach beten mit dir zusammen, weil dort fängt es an, dass wir sagen, Heiliger Geist, da bin ich, leit und führ du mich. Ja. Das können wir jetzt beten, aber ich ermutige dich, das zu deinem Routine zu machen. Ja. Oft, wenn ich am Morgen aufstehe, bete ich und sage, hey, guten Morgen, Heiliger Geist, da bin ich. Ich möchte deinen Willen tun. Zeig mir. Und das ist kein emotionelles Gebet. Es ist einfach eine Überzeugung, eine Herzenshaltung, die mich bereit macht, so feinfühlig zu sein für das. Wir beten für das. Seid ihr ready? He? Also, ihr könnt mitbeten, einfach in eurem Herzen. Da bin ich. Dan, Paul, Joel, Sibylle, sag deinen Namen, da bin ich. Heiligen Geist, führe mich. Zeig mir deinen Willen heute. Ich möchte deinen Willen tun. Führe mich zu den richtigen Menschen. Vater, gib mir die richtigen Worte. Ich möchte heute deine Hände und deine Füße sein.
ich möchte heute in deinem Willen laufen. Das, was du heute vorhast, offenbare es mir und führe mich. Danke, wirst du das tun. Danke, bist du ein guter Vater, der mich gut führt. Ich möchte auch einfach für ein Bild, ein Gedanke beten, dass der Heilige Geist dir jetzt geben kann. Und vielleicht, was hilft, ist, du denkst dich in eine Situation hinein, wo du jetzt gerade bist. Vielleicht bist du irgendwo herausgefordert, vielleicht bist du irgendwo, hast du Fragen. Dann will ich dich ermutigen, einfach da jetzt die Stille aushalten und den Heiligen Geist bitten um ein Gedanke. Ich habe auch gleich einen Gedanke bekommen. Und zwar sehe ich wie ein Wischmopp, ein Besen, wo da wirklich Scherben, die am Boden liegen, der Heilige Geist jetzt einfach nimmt, mit dir zusammen und die Scherben aufwischt. Weil ich habe wie das Gefühl, dass wenn es du bist, dass du keine Kraft hattest, die Scherben aufzuwischen. Und Gott sagt, schau, wir müssen es aufwischen, sonst trittst du drauf und das kann noch mehr wehtun. Ich habe das Gefühl, dass der Heilige Geist sagt, komm, wir räumen auf, wir nehmen das jetzt, tun es in den Eimer und jetzt kannst du wieder auf diesen Boden gehen. Ich habe auch noch einen prophetischen Eindruck. Ich glaube, es gibt eine Person jetzt, die zuschaut und du investierst dein Leben in ganz viele unterschiedliche Bereiche. Und du siehst auch Bereiche, wo du viel investierst und du siehst nicht, dass es da Frucht gibt. Aber du fühlst dich schuldig und als untreu, wenn du diese Bereiche aufhörst, da rein zu investieren. Und ich möchte dir einfach dich ermutigen, Gott zu vertrauen und diese Bereiche ihm zu übergeben und da loszulassen. Aber mit dem Vertrauen auch, dass der Heilige Geist dich auch im richtigen Moment wieder erinnern kann, jetzt ist es wieder dran, da rein zu investieren. Vertrau mach Gott zum Manager, auch da, wo du im Moment investieren sollst. Nicht sprunghaft sein, im Herzen drin bist du weiterhin treu. Und ich habe das Gefühl, du weißt es selber, wenn der Heilige Geist jetzt dir sagt, das bist du, weil es kann sowieso falsch verstanden werden, aber das kann immer sein, aber du spürst es selber, wenn das dein Leben ist, möchte ich dich ermutigen, den Heiligen Geist vertrauen, dass du loslässt, weil er dir im richtigen Moment wieder sagen kann, dass du wieder rein investieren sollst. Ja. Amen. Amen. Hey, zum Schluss einfach, ich freue mich zu sehen, was passiert. Ich denke, wenn wir eine Generation, die nach Gottes Willen lebt, die sieht wunderbare Dinge. Ja. Amen. Wirklich. Amen. Ja. Ein Volk, das nach Gottes Willen fragt, da kommt Heilung in das Volk hinein. Ja. Einfach noch. Komm on. Hühnerhaut, Gänsehaut. Und eben, wenn du jetzt sagst, welcher Gedanke ist wirklich von Gott, ganz einfach, eben, Gott hat es auch die Bibel gegeben, kann ein Filter sein, test es mit der Bibel, stimmt es überein, je nachdem hilft es mit Menschen noch zu fragen, also da gibt es verschiedene Möglichkeiten, wir haben da auch verschiedene Kurse im ICF, gerade über Gottes Stimme hören, wie können wir das unterscheiden, ist auch mega wichtig, wenn du da noch mehr Informationen hast, werden wir es in den Kommentar reinschreiben. Hey, danke vielmals, warst du heute dabei in dieser Hour of Prayer. Danke vielmals, Paul und Joel, wart ihr dabei heute. Ich segne dich einfach für die nächste Woche, dass du sehen darfst, wie Gott gut ist. Amen. Amen. Ciao. Tschüss.